Grüezi miteinander, hello. Grüezi wohl, Karandar, Sean. Wegen dem musste ich müssen lachen. Der ist unerwartet gekommen. Sean! Nico, grüezi wohl und Massi, grüezi. Arti und Nelfi, grüezi miteinander. Ich hoffe, es geht euch gut, lieber Chat. Ich hoffe, ihr habt eine gute Woche gehabt bis dahin. Ich hoffe, ihr habt euch alle schon gefreut auf den heutigen Stream, ja, wo wir endlich im Massi sein Dino benennen. Ja, es geht nur um das. Machen wir doch. Massi, das machen wir doch. So, Boy in Black. Ja, heute mal schwarz. He? Schwarz ohne Werbung. Neutral schwarz. He? New Fashion Look. Ja, also lieber Chat, ihr wisst es. He? Ich muss es ganz schnell einblenden. Ja, ihr wisst es, ich bin der Troy und ich habe das Hawaii-Hemdli an auf meinem Kanal, wo ihr findet unter twitch.tv/troyhammaren jeden Samstag ab 19 Uhr. So. Also, Jurassic World Evolution 2, es geht weiter, ich weiß gar nicht. Ich glaube, wir sind gleich mal mit dieser Mission durch. Wir sind schon ewig dran irgendwie. Vielleicht geht es bei mir einfach ein bisschen länger, das ist normal. Aber wir sind immer noch im Jurassic Park. Ja, was wäre, wenn? Chaos-Theorie. Funktionierender Jurassic Park ist die Idee. Wir haben vorletztes Mal haben wir einen T-Rex gezüchtet. Und beim letzten Mal haben wir nur Ärger gehabt. Ich glaube, der Park ist sabotiert worden. Wir haben tatsächlich noch ein bisschen erweitert. Also so ganz gar nichts haben wir schon nicht gemacht, aber wir haben noch einen Weg abgebaut, einen Fußweg zum T-Rex. Das ist wichtig. Und ich glaube, unten beim T-Rex haben wir noch ein Hotel gebaut. Und ich würde jetzt sagen, ich glaube, das ist auch das Missionsziel, wir müssen jetzt noch ein bisschen Geld verdienen mit dem Park. Und für das müssen wir noch ein paar Dino-Spezies haben. Das werden wir heute machen. Mal schauen, wie viel das wir bekommen. Wir müssen den Park erweitern. Und ich hoffe, wir haben nicht allzu viel Ärger. Das haltet mich immer auf. Es haltet mich immer auf. Der Ärger und die Sabotage und die toten Gäste. Und auch die Ranger-Teams, die auch immer wieder verletzt werden. So. Ui, was ist das? Das ist ein Doritos-Chip. Nico, sehr schön, sehr schön. Und Nanchast, grüezi wohl, Nanchast. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ja, mit der Nanchast habe ich, wann war es gewesen? Am Montag, vorgestern, ein langes Gespräch gehabt. Das war cool gewesen, das war cool gewesen. Ein Interview. So, ich gehe da mal ein Spiel rein. Ich gehe da mal ein Spiel rein, wir können immer noch weiterreden. Und wir machen Spielladen. Chaostheorie prog.ch. Let's go. Melan, grüezi wohl. Oh, jetzt, Melan wird immer professioneller im Schweizerdeutsch. Grüezi wohl zusammen. Wenn du das Ä draus machst, zusammen, dann ist es perfekt. Dann ist es perfekt. Aber grüezi wohl, Melan, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Oh, Nico, bist du nicht fit? Bist du nicht fit? Das habe ich gar nicht gewusst. Ist das an mir vorbeigegangen? Das ist wahrscheinlich, weil ich den letzten Stream nicht geschaut habe. Nein, ich schaue auch zu viel in Screens rein. Oh, also, was für Symptome hast du denn? Wie wirkt sich das aus? Also bei mir wäre es wahrscheinlich Kopfweh wahrscheinlich dann am ehesten, gut, ich schaue auch zu viele Screens rein, schlussendlich. Und manchmal denke ich auch, hey, wenn ich wieder mal Grindweh habe, wahrscheinlich liegt es an dem. Aber hey, Nico, dann würde ich doch sagen, auf jeden Fall gute Besserung noch. He? Nanschas, dir geht es so weit gut. Wie geht es dir denn so? Mir geht es wunderbar, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Ich habe mich gefreut, jetzt da wieder weiterzumachen. Es ist wirklich so, Jurassic World Evolution ist immer noch. Also wir haben mal Guardians of the Galaxy gespielt, das ist top. Das ist eigentlich mein Favorit, aber das ist durch. Aktuell ist mein Favorit tatsächlich Jurassic World. Es ist recht gemütlich und macht Spaß. Mir geht's gut. Wie geht es dir genau, Melan? Kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Freut mich natürlich, dass es dir gut geht. Nico, der gang ein bisschen raus. Gang ein bisschen raus. Geh frische Luft holen. Mach das. Mach das. Entzündete Augen. Ja, ah, okay, das ist auch mühsam. Das ist tatsächlich auch mühsam. He? Und merci für den Follow. Modasco, grüezi wohl. Willkommen da bei uns. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? So. Ja, Nico, das tönt echt kacke, ja. Gute Besserung auf jeden Fall. So, jetzt fortsetzen. Ich kann endlich auch da schnell pausieren. Da kann ich noch einen Schluck Kaffee nehmen, das ist auch wichtig. Dir geht's gut, das freut mich doch, das freut mich doch. Also ja gut, wir kommen rein und der Hörnli ist echt betäubt. Wieso ist der Hörnli betäubt? Was haben wir letztes Mal mit dem gemacht? Und merci für den Follow. Chulito91. Grüezi wohl, willkommen hier bei uns. Wie geht's dir? Alles gut? So, zu dem professioneller werden, mir gefällt die Sprache einfach. Ja, das ist doch schön. Das ist schön zu hören. Das hört jeder Schweizer gern. Wieso ruckelt es? Und dann ein Stock manchmal. Mal schauen. Ich habe heute nichts anderes eingestellt, also müsste funktionieren. Und Squanchy Island, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Alles klar? So, jetzt schauen wir da mal schnell. Oder ich überlege mal schnell. Wacht auf. Gut, ich habe jetzt auf pausiert. Ich kann mal schnell auf Play drücken. He? Ich habe das Gefühl, ja, der ist letztes Mal hat der schon geschlafen. Ah, ich habe den betäubt, weil der hat neue Kollegen bekommen. Und ich habe ihn, glaube, nur wegen dem betäubt. Und ich glaube, wegen dem hat die Betäubung auch so lange hin. Ui, jetzt geht's aber ab. Du. Merci für den Follow X. 76 Kun. Grüezi wohl, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Willkommen hier bei uns. So, übrigens etwas ganz Interessantes, was ich vorher gesehen habe. Ich habe das gar nicht gewusst. Ich bin schnell auf unseren Stream hier schauen, ob alles funktioniert. Und da bin ich verwirrt gewesen. Ich dachte, was kommt jetzt da für ein Video? Ich spiele ja gar kein Video ab, ich habe einfach meinen Starting Screen. Da habe ich gecheckt, das ist Werbung von uns. Werbung für unseren Stream, also bevor unser Stream gekommen ist bei mir, ist noch Werbung für unseren Stream gekommen. Nice. Fahrzeug gefährdet, das ignorieren wir wie immer. Oh, Melan, wie geht es deinem Burgerladen? Ja, wir müssen uns mal schnell ein bisschen einen Überblick verschaffen, für die, die vielleicht die letzten paar Mal nicht dabei sind. Wie sieht überhaupt unser Park so aus? Ich tue mal schnell pausieren, weil es ist immer wieder Chaos in dieser Zeit. Wir fangen mal ganz. Melan, wir fangen oben an. Ich komme zu deinem Burgerladen. Mach da schnell einen Überblick und währenddessen tue ich da noch schnell auftanken. Das ist auch noch wichtig. Ja, sonst heisst es wieder kein Strom und dann brechen wieder Dinos aus und Panik und Tote. Brauchen wir nicht. Wir haben den Ankunftsplatz, etwa so wie im Film. Theoretisch, das ist nicht 1:1, aber wir haben im Hintergrund den Wasserfall wie im Film. Es ist auch die Isla Nublar, wo wir da drauf sind. Das ist die Insel aus dem Film. Aber alles andere ab da haben wir eigentlich selber bestimmt. Wir haben hier einen schönen. Ist das ein Springbrunnen? Ja, also ein Springbrunnen im Eingangsbereich. Wir haben direkt einen Bunker, das ist sehr wichtig. Ja. Und die Leute, die hier mit dem Heli ankommen, müssen vielleicht auch noch gerade schnell aufs WC. Dafür haben wir auch gesorgt. Wow, ist das neu? Jetzt ist oder oberem Stream fixe Werbung von Amazon. Ui. Muss man schnell bei meinem Preview schauen. Ich habe es nicht. Aber ist es so ein Balken, der eingeblendet wird? Es ist nicht ganz neu, aber ja, es ist noch nicht lang unter dem. Ja, das ist relativ neu. Ich würde jetzt mal sagen, es gibt es schon seit paar Monaten oder sicher ein paar Wochen, dass man das einschalten kann. Man kann sie ein- und ausschalten als Streamer. Und ich habe es jetzt bei mir, also bei meinem Channel, bei uns ist es jetzt anscheinend auch eingeschaltet, ich habe es bei mir auch eingeschaltet, weil ja, anscheinend stört es nicht gross. Aber es fällt auf, weil es neu ist, tatsächlich. Also dann ist bei dir Amazon Werbung gekommen. Interesting, interesting. Also, wir haben übrigens einen Actionfiguren-Shop. Ich habe da, glaube ich, einfach random irgendetwas gemacht. Aber ich habe gedacht, hey, die Leute kommen mit den Kindern. Hoffentlich werden die Kinder nicht gefressen. Und sie wollen Spielzeug. Also für das haben wir auch gesorgt. Wir haben auch hier direkt Mini. Wir haben Troy's Barbecue Hammerbude. Das ist die grosse Konkurrenz zum Melans Abenteuerwelt, wo wir noch schnell anschauen können. Bei mir gibt es Barbecues, bei der Melan gibt es Burger. Gut, das stimmt. Ja, da habe ich jetzt ganz vergessen. Twitch ist ja Amazon. Ist true. Ist true. Wir haben hier natürlich Bier. Ingwerbier. Könnte man sonst auch mal. Das tue ich jetzt gerade umbenennen. Das tue ich jetzt gerade umbenennen. Das mache ich jetzt zu Nikos. Ich kann leider keine Apostroph machen. Bier. Bier. Bude. Let's go. Nico, da ist deine Bierbude. Meine Burger sind die besten. Ja, aber Bounce, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Das schauen wir noch schnell an, Bounce. Ich glaube, du bist tot. Ich glaube, dich gibt's gar nicht mehr. Du bist, glaube ich, im vorletzten Stream. Also du, dein Dino, hä? Dein Dino ist gestorben. Ja, bist aber nicht da. Also auch Kitty, hä? Die Loffo-Kit, oder wie es Femininosaurus-Kit hat sie geheißen, ist leider auch gestorben. Mit Live-Konzert. Let's go, Live-Konzert. Ist auch innen, man kann es jetzt nicht anschauen. Manchmal auf dem Dach. Hä? Wenn schön Wetter ist, ist das Live-Konzert auf dem Dach oben. Donuts ist auch wichtig. Ah, jetzt muss ich da schnell ein bisschen durchbenennen. Jetzt fangen wir mal schnell mit ein bisschen Benennen an. So, also Massi. Bist du ready? Bist du Fan von Donuts? He? Ich nehme dich jetzt einfach rein. Massis. Bin ich irgendwie kreativ? Massis. Lecker. Massis leckere Donuts. Wow. Massi, komm, gib mir schnell einen Vorschlag. Oder Chat. Habt ihr irgendetwas? Donut Traum. Oh, Traum. Donut Traum. Donuts nicht, aber auch gut. Bionic. Ui. Also, da, oi, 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 oi. Jetzt haben wir es. Es tut nur ein bisschen komisch, aber Bionic Nuts. Let's go. Massis Bionic Nuts. Haben wir da noch irgendetwas, wo. Ja, das ist gut. Nein, das ist perfekt, weil ja Donuts, Nuts in dem Sinne, ich jetzt an Nüsse gedacht und dachte, das hat ja nichts mit Donuts zu tun, aber vom Namen her stimmt es ja schon. Alles gut. Also, Massis Bionic Nuts. Bionische Nüsse, genau. So. Ja, Bounce, ich schaue zur Sicherheit nachher schnell. Wir haben das Kino. Was haben wir noch? Schnell schauen. Oh, Squanchy Island ist ja auch noch da. Also, let's go. Squanchy. Squanchy, habe ich es richtig geschrieben? Squanchy. Ja, Squanchys Kino. Darf mir gerne wieder Vorschläge geben? Auch Movie Flames wäre auch noch etwas. He? Ich glaube, ich nehme das Squanchy. Ich nehme das Squanchy rein. Kinoinsel. Ja, ich habe mir im Fall genau das Gleiche. Auch überlegt, schnell wegen Squanchy Island. Machen wir das da noch so? Ja, nicht so. So. Squanchys Kinoinsel. Let's go! Naschi, wo sind die Raptoren? Ja, wir kommen direkt zu den Raptoren nachher, oder schon gleich. Und grüezi übrigens, Naschi, wie geht's dir? Alles gut? So, wir gehen mal schnell ein bisschen weiter. Hütte 10. Das lassen wir also, das ist ganz wichtig. Die heisst Hütte 10. Da tun wir Hütte. Es ist nicht Hütte, es ist Hüte. What? Hüte tun wir hier verkaufen, Hüte. Dann haben wir hier noch ein bisschen so Einrichtungen, das ist nicht für Gäste, das ist da für uns. Und dann geht es endlich da los. Ich würde sagen, da fährt der Besucher an, steigt ins Auto, wie es muss sein, oder? Let's go. Dann fahren wir hier einmal durchs Tor durch. Das ist schon zum zweiten Mal, wo da mein Kleidungsstil, wo ich Feedback zu meinem Kleidungsstil bekomme. Ja, heute im kleinen Schwarzen, das ist true. Arti, heu, du kleiner wilder Überlebender. So, ja, ganz wichtig, dass wir das natürlich noch mal schnell anschauen, lieber Chat. Jurassic Park, let's go. Sehr schön gemacht. So wie im Film, da ein paar Bäume. Man hat noch einen Zaun gemacht, der absolut keinen Sinn macht, aber im Film hat es genauso wenig Sinn gemacht. Und dann wären wir da bei den Dilophosaurier und jetzt schauen wir mal schnell, wer wir da haben. Nicht sicher, nicht sicher, da haben wir letztes Mal reingenommen. Der Florius Idioticus vom Flöro, vom Execusi, haben wir auch reingenommen, vorletztes Mal, glaube ich. Und da haben wir noch einen. Bounce. Willst du wiederbelebt werden in einem neuen Dilophosaurus? Das machen wir jetzt. Dilopho Bounce. Zwei. Ah ja, mal zwei. Das ist jetzt der Dilopho Bounce 2. Nicht zu verwechseln mit dem Dilopho Bounce 1. Der ist gestorben. Der Troy hat gemeint, er will mal nicht im Mittelpunkt stehen. Genau. So, Bounce. Jetzt ist der Original. Ja, es ist leider wirklich so. Es ist leider wirklich so. Das war schon mal am Verfaulen gewesen. Es hat mal geheißen, es stinkt ein bisschen im Park. Da habe ich gesehen, als du dort tot noch einmal liest, da habe ich die müssen gehen wegputzen. Dann kommen wir zu unseren Triceratopse. Topse, so sagt man das. Ui, was? Oh, was? Kein Strom. Oh, wait a second, wait a second. Wir haben beim T-Rex keinen Strom. Wir füllen schnell auf. Ah, geil. Ich glaube, das ist beim T-Rex. Holy moly. Also, wir schauen noch schnell. Hat es da noch irgendwie? Also, wir haben hier den Simon von der Melan benannt, Simon und der Chris P. Bacon. Ich bin mir nicht mehr sicher, wer hat den benannt? Ist das jemand von euch gewesen? Maximus. Dein Dino soll Maximus heißen. Das machen wir. Das machen wir. Du musst mir dann auch noch sagen, hä? Du siehst, wenn einer frei ist, und dann musst du auch sagen, den will ich. Hä? Ja, nur zwei Triceratops, das ist ein bisschen wenig. Ich glaube, da müssen wir eigentlich ein bisschen nachzüchten. Hä? Dass die noch einsam werden. Wieder geht es nach der Triceratopse geht's weiter zu der, was haben wir da? Parasaurolophus? Nein, Raptoren! Jetzt, let's go. Naschi, deine Raptoren sind da. Wir haben hier den Arti, tatsächlich. Wir haben den Mario und den Luigi, genau. Sind leider alle schon benannt, he? Sind leider alle schon benannt. Ist der neue Alpha? Bounce, ich glaube, wer ist Alpha? Also bei dir im Gehege, wo ist das gesehen? Der Florius Idioticus hat sich den Alpha-Posten geschnappt bei uns. I'm so sorry. He? Vorhin bist, glaube du, der Alpha gewesen. Schnell schauen. Ah, der Hörnli ist noch. Hörnli ist der Alpha da bei den Raptoren. Aufhören! Der Arti lebt noch schön. Ja, das ist sicher 100 Pro am Fressen. Wenn ich jetzt gehe schaue, bist du sicher am Essen, oder? Ja, versteckst dich da. Ja, ich finde dich nicht einmal, oder? Geil. Das machst du gut, Arti. Nein, da bist du. Nein, das ist der Mario. Ja, der Arti ist da versteckt im Wald, oder? So, was haben wir nach der Raptor? Ich muss mich schnell orientieren. Da kommen wir. Wir gehen weiter. Ah, das haben wir, glaube ich, neu gemacht. Da gehen wir hier runter. Da haben wir Haufen Dinos, die noch nicht benannt sind. Parasaurolophus, also Massi. Wenn du einen von denen willst haben, du könntest sogar der Alpha Parasaurolophus sein. Dann musst du es sagen. Und wenn sonst jemand vom Chat Namenswünsche hat, einfach hineinschreiben. Ich kann hier einige benennen. Und das ist auch gut so. Braves Arti. Magdalena. Also, let's go. Ich warte noch schnell auf eine Masse. Ich mache mal Magdalena nicht zum Alpha. Also ich tue nicht den Alpha benennen. Ja, ich ha noch ein bisschen nachgelesen. Ich glaube, es gibt bessere Stromgeneratoren, die das lösen. Easy Masse. Magdalena. Habe ich es richtig geschrieben? Magdalena. Massi Parasaurolophus wäre eine Option für dich. Wenn du da einen willst benennen, der Alpha wäre sogar noch frei. Ich habe den jetzt freigelassen. Also Massi einfach sagen. Und wir gehen mal weiter. Vielleicht ist das nicht dein Dino. He? Lass da mal schnell einisch vorbei laufen. Sobald wir Probleme haben, tue ich schnell pausieren. Dann haben wir hier Coelophysis, da sind auch alle noch nicht benannt. Also da, lieber Chat, wenn ihr da die herzigen kleinen Dinos wollt benennen wollt, jetzt schauen wir uns schnell einen an. Einfach sagen. Wir gehen da schnell. Wir gehen von näher mal. Let's go. He? Sehr herzig, sehr schön. Let's go. Er ist nicht aggressiver. Pups. Also, let's go. Dann machen wir da, dich nehmen wir. Pupsi. Pupsi. Sehr schöner Name. Sehr schöner Name. Ja, der Massi will doch etwas aggressiver sein. He? Ich sehe das schon. Da haben wir, glaube ich, auch etwas Neues. Was haben wir da? Okay, jetzt weiss ich, wo wir sind. Da kommt noch ein Dino rein. Da ist unser nächster Gehege, wo wir noch Dinos reinpflanzen. Vielleicht gibt es sogar einen Fleischfresser. Nein, ich weiss, es gibt keinen Fleischfresser. Wir haben uns schon einen ausgewählt. Dann haben wir Struthiomimus. Drei Stück. Schauen uns die schnell an. Auch keine Fleischfresser. Aber auch da hätten wir noch Namen frei. Wir gehen gerade mal schnell weiter. Eben, da wird es spannend. Da wird spannend. Das haben wir übrigens letztes Mal gebaut. Den Fußweg runter. Der Fußweg zu der bekannten Toilette aus dem Film, wo der Anwalt gestorben ist. Wir gehen einfach den verkehrten Weg. Im Film gehen sie von dieser Seite beim T-Rex-Gehege vorbei. Wir kommen jetzt halb verkehrt rum. Aber da hätten wir ihn, den Florian. Er ist leider schon benannt, ich weiss. He? Massi, das wäre wahrscheinlich dein Traum gewesen. Fehlende Beute, das ist nicht gut. Da müssen wir schnell beheben. Da müssen wir schnell beheben. Was, fehlende Beute? Das ist immer das Problem. Ey. Wir haben hier Beute, wir haben hier Beute. Ja, ich glaube, das Problem ist wieder mal so ein Dino, der nicht richtig, der eine Brille braucht. Der sieht nicht richtig. Wenn wir halt da noch ein paar Geissen stellen. Also, dann haben wir da, da, da. Ich glaube, das ist gut verteilt. Ich muss eh noch einen Triceratops machen. Massi, komm, dann machen wir noch einen Triceratops. Ich will einen Bronchiosaurus. Brachiosaurus. Okay. Ich schaue. Müsste es ja theoretisch geben, weil es einen Film gibt, die auch gibt. Habe ich aber letztes Mal noch nicht gefunden. Also komm, Massi, wir schauen doch. Also ich lese noch schnell, ist der Weg selber gemacht oder ist der Plan schon vorgegeben? Nein, alles ist vorgegeben, ist nur der Eingang. Also das da hinten, das Gebäude, das wir vorhin angeschaut haben, alles ist sonst selber designt. Dann schauen wir doch. Bounce, wer ist Naschi? Muss man noch mal schnell sagen. Dort, wo ich Pupsi gemacht habe. Ich tue eure Wünsche schon erfüllen. Ich weiss nicht, wie die Dinos heißen. Wie haben sie geheißen? Sind das Coelophysis gewesen? Ui, jetzt aber. Mein Name ist Maximus Decimus Meridius. The Gladiator. Sehr schön. Ich weiß nicht, ob es so viel Platz hat. Jetzt schauen wir schnell für dich, Massi. Ich tue jetzt hier mal schnell einmal pausieren, dann haben wir sicher keinen Stress. Ich habe ja eh gesagt, zwei Triceratops sind ein bisschen wenig. Wenn uns einer wegstirbt, dann müssen wir schon mal Ersatz haben, damit der andere nicht einsam wird. Darum würde ich sagen, das machen wir schnell. Triceratops. Triceratops haben wir zwei. Ich würde sagen, wir machen noch zwei zusätzliche. Das Gute ist, wir können jetzt auch das Genom wahrscheinlich noch. Wobei, nein, das müssen wir zuerst forschen. Dann wir da zuerst forschen. Let's go, Aufgabe starten. Wir schicken Zelle Rosa. Nein, da ist nicht genug. Da ist nicht genug. Da brauchen wir noch ein bisschen mehr. Nehmen wir sechs. Also, dann schicken wir noch dich und den Google. Nachher muss ich den Google in die Ferien schicken. Also was wir machen eine Forschung zum der Masse Triceratops, die wir nachher machen. Der soll so richtig fit sein. Der soll so richtig, richtig getrainiert sein. Love the Gladiator. Ja, die kleinen Schnäusigen. Also, let's go, Bounce. Let's go. Das machen wir schon. Wir müssen eh warten, bis es da durch ist mit der Forschung. Naschi, I'm so sorry. Jetzt geht sicher Naschi raus. Ich hoffe es natürlich nicht. Ja. Das ist nicht böse gemeint. Ja. Aber Naschi, das bist jetzt du. Ui, Naschi, okay, da bist definitiv du. Mit drei Eis. Ja. So wie es muss sein. Kila, wunderschönen guten Nami miteinander. Grüezi wohl, Kila. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ja, Kila, du bekommst dann sicher auch noch einen Dino. Du bekommst sicher auch noch einen Dino. Im Film Jurassic Park sind doch die drei auf dem Baum und Brachiosaurus niest. Ja, genau. Ah, wegen dem Bronchio. Sehr gut, Mela. Also ich merke mir, ich weiß nicht, ob wir heute noch ein Brachio bekommen, aber sehr, sehr gut. Sehr, sehr kreativ. Wie macht man Töne mit den Kanalpunkten auf Twitch? Muss ich eine Extension benutzen? Massi, schau dir Sound Alerts an. Ja. Also eine Extension. Du musst nicht unbedingt eine Twitch-Extension haben. Was du brauchst, ist einfach etwas, wo du einen Browser-Source kannst einbinden in dein OBS. Und wenn die Töne darüber abgespielt werden. Sound Alerts. Tu das mal googlen, guck dir das an. Als ob ich in einen Spiegel schaue. Ui, ja, Dinos, ja, Kila, Dinos. Kila, also auch du, wenn du irgendwie Wünsche hast, wenn du benannt willst, wenn dein Name ins Game rein soll oder du einfach eine Namensidee hast, einfach rein damit. Kannst du mir sagen, welcher Dino, wir haben da jetzt einen Pupsi und einen Naschi irgendeinen. Und jetzt müssten wir da nochmal schauen, wegen Triceratops Forschung und so. Genau, let's go. Perfektes Timing. Triceratops. So, jetzt machen wir den Massi so richtig gesund. Ja, was alle Modifikationen angewendet. Da nehmen wir mal ein bisschen runter. Du hast ganz sicher genug Wasser dort, wo du bist. Dafür entfernen wir das entfernen. Also du wirst nicht schwach sein. Du wirst aber sehr langlebig sein. Hundertprozentige Chance. Also, let's go. Oh, nein, was wir noch machen können, Massi. Nein, wir können jetzt nicht. Ich kann leider nicht auswählen. Im Sandkastenmodus kannst du jeden erdenklichen Skin auswählen. Wir haben hier leider nur eine Variante. Das bleibt halt bei dem. Dann, wahrscheinlich muss ich zuerst wieder die Leute in die Ferien schicken, oder? Ja, wobei. Sally Rosa, du schaffst jetzt noch einmal, bevor du in die Ferien gehst. Kitty. Ja, wir machen jetzt so, Sally Rosa und der Hergi schicken wir schnell los. Dann gehen beide in die Ferien. Dann habt ihr euch Ferien verdient, hä? Oh. Gibt es noch irgendeinen Wissenschaftler? Moment. Moment, jetzt mal schnell. Hä? Oh, kein Strom. Hä? Kein Strom. Ja, das ist super mühsam. Ja, irgendwie gibt es hier upgradete Varianten davon. Ich glaube, ich muss forschen dafür. Ich müsste mir es noch genauer anschauen. Gibt es denn noch jemanden, der noch nicht benannt ist? Wir haben noch eine männliche Mitarbeiterin, genau. Männliche Mitarbeiter, der einfach ganz einen langweiligen Namen hat. Anthony Lopez. Wer könnte man denn hier reinnehmen? Wer will für mich arbeiten, lieber Chat? Wer will Wissenschaftler sein? Und ich schaue schnell, 13.450 Dollar verdienen. Das ist schon nicht schlecht. Alexander von und zu. Also gut. Alexander von und zu. Nico. Das sieht irgendwie komisch aus. Das sieht irgendwie komisch aus. Nein, wir machen es so. Wir machen es so. Er heißt Alexander Nico. Er heißt Alexander Nico. Ich mache es so. Wir haben einen Mix. Angezeigt wird leider hier nur Nico, aber wir wissen, es ist der Alexander Nico. Da ist der Besitzer von der Bierbude. Der arbeitet also als Wissenschaftler noch für mich. Interesting. Kann ich direkt noch jemanden in die Ferien schicken? Jetzt gerade noch nicht. Let's go. Gut, also. Ah ja, auswählen. Let's go. Ja, oh ja, also schau jetzt da. Massi, ich glaube, der da bist du, das ist ganz klar. Der da haben wir 30% weniger wachsender Arealbedarf, 30% plus Wahrscheinlichkeit, dass Saurier Kontakte knüpft. Also Massi, du bist ein ganz sozialer Triceratops. Bist aber auch sehr dominant. He? Und hast eine lange Lebenserwartung, das ist perfekt. Wollen wir gerade drei machen? Ich mache gerade drei. Ich mache gerade drei. Oh, jetzt haben wir wahrscheinlich das Problem. Ja, Nico. Nico und Spu. Nico und Spu, ihr müsst hier schnell für 1 Million müsst ihr hier die drei Triceratopsen machen. Zusammenbauen. Also, es schlüpft ja noch aus dem Ei raus. Coop, Melan und Bionic Max. Biolan. Ah, sehr gut. Also Biolan. Jetzt muss ich schnell überlegen. Jetzt muss ich noch. Aber Massi, der Maximus Meridius Decimus, der geht es ja gleich noch, oder? Und da gibt es noch einen Biolan. So heisst eigentlich die LAN-Party. Wenn der Massi eine LAN-Party würd organisieren würde, die Biolan heißen. Genau. Also da kommen wir übrigens, wie heissen sie? Pachi irgendwas, Pachi irgend, bla bla bla. Und es sind nicht die, die ich letztes Mal gemeint habe, dass sie es sind. Es gibt die Pachis mit der Glatze. Aber das sind gar nicht die, habe ich gesehen. Das sind andere. Es gibt da mehrere Pachi irgendwas Saurus. So. Können wir noch irgendetwas machen? Wir haben da noch Forschung am Laufen. Forschung ansehen. Nicht Forschung, sondern Fossilien. Oh ja, da müssen wir ja auch noch ein bisschen machen. Das machen wir auch gerade. Langt Kitty? Kitty langt gerade, perfekt. Wow, und jetzt muss ich alle in die Ferien schicken. So, liebe Mitarbeiter. Okay, ein paar sind noch am Arbeiten, aber die anderen ausruhen, ausruhen, ausruhen. Kitty, ja, der Rest muss noch nicht in die Ferien. He? Das wartet jetzt noch. Wir sind da ein bisschen versetzt und so. Das ist nicht gut, wenn alle in der Ferien sind miteinander. Muss ein bisschen Nachhilfe geben, vielleicht bis später. Hey Kilo, schön hast du reingeschaut. In dem Fall viel, viel Erfolg beim Nachhilfe geben. Kilo. Was gibst du auch für Nachhilfe? Du hast es mir letztes Mal schon gesagt. Wenn du es noch hörst, kannst du mir sonst noch schnell sagen. Welches Fach? Welches Fach? Mathe. So. Übrigens, seht ihr das amigs auch, dass es irgendwie flackert? Ich weiss nicht, das sind die neuesten Nvidia-Treiber, die irgendwie ein bisschen komisch sind. Falls es bei euch auch flackert, I'm so sorry. Das Modern Warfare flackert amigs auch. Math vor allem, ja, halt einfach das Zeug. Okay, alles klar, alles klar. Saurier kann freigelassen werden. Let's go. Per Airlift freilassen. Ich hoffe, ihr habt genug Platz, sonst motzt ihr dann schon. Drei neue Triceratopsen. Ja. Ich bin echt verwirrt. Oder habe ich noch das Gefühl, es flackert damals? Ich bilde mir da sicher ein, oder, dass es flackert. Nein, da, das ist da. Manchmal wird es schwarz. Manchmal wird es schwarz. Ja, jetzt hat es geflackert. Jetzt habe ich es gesehen. Aber egal. Ich glaube, wir können damit leben. He? Ich hoffe, Nvidia bringt da mal neue Treiber raus. Ich muss schnell pausieren und Chat schnell nachlesen. Wo ist der Maximus? Ich muss nachher eh schnell schauen. So ein Geflacker nervt mich. Es ist echt schlimm, oder? Es ist echt schlimm. Wieso flackert es die ganze Zeit? Das macht mich verrückt. Nichts anderes. Jetzt nicht schnell neu, ich kann nicht die alten Treiber installieren. Ja, Massi, ich habe mir schon einen bestellt im Fall. Kommt aber erst im Dezember. Ja, ich hoffe, ich kann damit leben. Es flackert halt ein bisschen. Ich habe wahrscheinlich die meisten Probleme. Das lenkt mich immer ab. Troy, wenn ich Karten für Rebel Comedy bekomme, hast du Lust, mit mir in Zürich zu gehen? Milan, das können wir sonst können wir mal besprechen. Können wir besprechen. Hm? Am besten schreibst du mir mal auf Discord an. Schauen wir das dort an. Jetzt ist es voll am Durchdrehen, oder? Was machst du da? Mit dem alten? Ich schaue eben, ob ich vielleicht ein Dual-PC-Setup realisieren kann. Also irgendwie wird er noch weiter im Betrieb sein. Also ich verkaufe ihn nicht oder so. Jetzt muss ich noch mal schnell schauen wegen den Namen. Ich bin ein bisschen verwirrt, was ich für Namen muss geben. Ich tue mal schnell auf Play drücken. Zuerst mit mal Dinos kommt, dann können wir noch schnell einen Namen vergeben. Ich schaue schnell, ob ich da bei der Grafik, im Grafiktreiber noch irgendetwas kann umstellen kann. Wahrscheinlich nicht. Produkt wurde zugestellt. Also. Triceratops. Jetzt brauche ich noch mal schnell die Namen, wie sie müssen heissen, lieber Chat. Massi und Melan. Schreibt es noch mal schnell rein, wie jetzt die Triceratopsi sollen heissen. Ich weiss, Maximus oder Maximus Meridius Decimus und Biolan war noch einiges, aber ich bin mir jetzt nicht sicher, welche es definitiv sind. Jetzt schaue ich noch schnell, sind alle zufrieden? Das sieht gut aus. Der Crispy Bacon ist einmal zufrieden. Ich muss vor allem etwas. Ah, wait a second. Der braucht mehr Wald. Der braucht mehr Wald. Also nicht nur er, wahrscheinlich alle. Das müssen wir noch schnell machen. Wald. So, da noch ein bisschen. Da Bäume. So. Da noch ein bisschen auffüllen. Ui, habe ich da jetzt echt Bäume austauscht? So, das muss lange. Muss reichen. Schnell schauen, zufrieden. Wald. Oh, es ist genau so. Ah, jetzt komme ich raus. Je mehr das sind, desto. Okay. Ich muss mehr Wald machen, weil mehr Triceratops rum sind. Da noch ein bisschen. Ich glaube, viel brauche ich nicht zusätzlich. Da noch ein bisschen Wasser rein. Ja, das ist gut, das ist gut. Let's go, alles gut. Das ist wirklich wahrscheinlich genau perfekt, so wie es ist. Also, Bio darf entscheiden. Was darf ich entscheiden? Wie sie heißen, wie sie jetzt definitiv heißen. Triceratops 06. Fangen wir hier an. Ui, schauen wir uns den noch ein bisschen an. Da. Wie soll der heißen, Massi? Maximus. Oh, ja, dem geht's aber fast ein bisschen zu gut, hä? Ja, was ist da? Was ist da? In Panik! Was ist da? Der Massi ist doch der hat direkt Panik. Hey. Was ist denn da los? Ganz ruhig, Massi, ganz ruhig. Oh, die kämpfen. Okay. Also, jetzt haben wir es Maximus Decimus Meridius. Ich weiß nicht, ob es Platz. Oh, es hat Platz! Maximus Decimus Meridius. So, let's go. Weitere Wünsche noch. Biolan war noch einiges. Das ist auch sagen, ich kann da immer wieder benennen. Zeig Grossaufnahme. Also, wait a second. Wir gehen schnell gucken. Wo bist denn du? Da hinten. Ja, du kratzt dich hier am Baum. Interessant. Ja, komm, dreh dich mal auf den Rücken, Massi. Sieht aber schön aus, oder? Jetzt friedlich. Manchmal ein bisschen. Oh. Tot, wer ist gestorben? Irgendjemand ist gestorben. No! Biolan auch gut. Also wir machen noch schnell Biolan und dann muss ich schauen, wer gestorben ist. Oh. Der Alpha-Tier heisst jetzt Biolan. Wer ist gestorben? Schnell überlegen, wer könnte gestorben sein? Ich tippe auf einen Velociraptor, der tot ist. Oh nein, ein Parasaurolophus. Und merci für den Follow Scaled oder Scaledman 3. Grüezi wohl, schön, dass du da bist. Willkommen da bei uns. Geht's dir gut? Wir haben gerade einen toten Parasaurolophus. Nice. Aber er hat ja keinen Namen. Das ist also noch mal halb so schlimm. Aber was ich jetzt schnell muss prüfen, sind die anderen einsam. Wenn jetzt jemand einsam ist, ist es natürlich nicht so gut. Aber es sieht in Ordnung aus. Ja? Sonst können sie sich dann wahrscheinlich schon melden. Oh, Massi, hast du einen Clip können machen? Sonst kann man nachher noch einen machen. Ja, kann man nachher noch einen machen. Also, lieber Troy, habe bald meine treue Hausaufgabe fertig. Ich denke, in 2 Wochen sollte ich alles haben. Shit. Arti, was sind schon wieder deine Hausaufgaben gewesen? Shit, jetzt bin ich. Was war denn das schon wieder? Art, jetzt musst du mir helfen. Jetzt stehe ich auf dem Schlauch. Gut, also abtransportiert. Haben wir schon? Nein. Aha, okay, das ist der. Ich dachte, es ist schon wieder einer gestorben. Ich würde sagen, wir kümmern uns mal um den nächsten Dino. Wir sind hier noch an der Forschung dran. Ich gehe mal schnell schauen, wie weit wir sind. Der hier geht's, der Pachyrhinosaurus. Der sieht ein bisschen komisch aus. He? Was ich ja eigentlich wirklich gerne möchte, ist hier ein Brachio. Wir schauen, dass wir noch einen Brachio bekommen. Ich würde den unterhalb vom T-Rex machen. Wir machen aber zuerst mal Pachis. Schnell auf die Uhr schauen. Ja, wir haben noch ein bisschen Zeit. Mal schauen, wie weit wir kommen. Mal schauen. Jetzt wären die Dinos mal an der Reihe. Fossilien ansehen, wir müssen noch ein bisschen forschen. Wir müssen den auf 100% bringen. Sind alle wieder rum. Sehr gut. Wir brauchen drei. Drei. Hergi. Oh, nein, wait a second, Kitty. Kitty, ich schicke dich, dann schicke ich dich in die Ferien anschliessend. Machen wir es so. Darf ich dich dann löchern mit Fragen? Hast du mal gemeint, soll alles aufschreiben, wo ich auf dem Schlauch stehe? Okay. Ja. Tu das. Tu das. Hattet ihr gestern auch Feiertag? Nicht alle. Nicht alle. Ich weiß nicht, wie das genau funktioniert, aber wir haben keinen Freitag gehabt. Also ich habe nicht frei gehabt. Ich musste arbeiten. Aber ein paar Kollegen haben tatsächlich frei gehabt. Ja, Melan, die Hausaufgaben. Ich habe es noch nicht fertig geschaut. Ich habe es noch nicht fertig geschaut. I'm so sorry. Ich weiß gar nicht, was ich bin, glaube schlafen nachher. Ich bin schon geschlafen, bin müde gewesen. Aha, Stream und so. Habe schon viel können lösen, dank an deiner. Ah, du meinst so, ja. Also, hey, dann frag mich nochmal, wenn irgendetwas. Zuerst, ich habe es gejinxt. Ich habe es vorhin, ich habe es gesagt und der Sicher ist echt, der hat mich gehört, der Hörnli. Ist da etwas kaputt? Muss mal schnell schauen, da ist Zeugs kaputt. Ja, ich weiss, tragisch, der Hörnli ist gestorben. Ich habe das Gefühl, ich bin selber schuld, dass er jetzt tot ist. Ich muss schnell reparieren. Da muss ich alles Mögliche reparieren. Was ist auch los? Ja, ich habe vorhin gesagt, ist sicher der Hörnli, der gestorben ist. Nein, ist es nicht gewesen. Der Hörnli hat mich aber gehört und dann ist er gerade geschlafen. Er hat gedacht, ja, also Try, wenn du so über mich denkst, hä? Ja. Hörnli tot. So, jetzt haben wir da noch schnell alles repariert, das ist auch gut. Nein, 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 nein. Ja, jetzt nicht ausrasten. Liebe Leute, nicht ausrasten. Alles gut. Gefährlich, aber nicht einsam. He? Liebe Hörnli Mann, wenn du da im Chat bist, I'm so sorry. Das war eine schöne Zeit mit dir, Hörnli. Du hast viele, viele, viele Fahrzeuge kaputt gemacht. Aber die neue Generation ist letztes Mal schon eingetroffen. Eine neue Generation Arti, Luigi, Mario. Hörnli, das war noch einer der ersten gewesen. Der wird jetzt abtransportiert. Rest in peace, Hörnli. He? Ja, vermutlich zu viel geschnurrt. Ich muss geschaffen, weitermachen. Lurk ist da. Hey, Massi, merci für den Lurk-Support. Viel, viel Spaß, viel Erfolg beim Weiterarbeiten. Und 105,42 Stunden. Uiuiui, und es regnet. Und jetzt ein Sturm. So können wir jetzt wieder weitermachen. Jetzt zuerst wieder auffüllen. He? Eigentlich könnte das schnell durchgehen. He? Dann habe ich Ruhe. Hoffentlich. Alles, was unter 100 hat, fülle ich schnell auf. Ja, wünscht ihm recht so einen Knopf, wo ich einfach alles schnell könnte auffüllen. Der T-Rex-Bereich braucht richtig, richtig viel. Das ist krass. Ja, das muss man länger. So viele Generatoren da. Fossilien ansehen. Let's go. Wir sind. Nachher sind wir. Wait a second. Wie viel haben wir noch? 17. Und dann sind wir auf 100%. Dann sind wir auf 100%. So, jetzt wäre schick. Wie viel muss ich haben? Drei. Einschicken. Ja, der Hergi. Der Hergi muss jetzt ein bisschen arbeiten. Kitty muss in die Ferien. Also Kitty, du hast dir deine Ferien auch verdient. Let's go. Ab mit dir in Urlaub. Oh, ja, stimmt, Arti, du bist, stimmt. 1,83. WLAN 6,08. Es regnet. Ja, tatsächlich. Es regnet. So. Ich tue da mal schnell ein bisschen vorspulen. Ich kann mal schnell den Check machen, ob wir irgendetwas zum Reparieren haben. Oh ja, da. Nein, da sind wir schon dran. Da sind wir schon dran. Oder? Irgendjemand geht da hin. Sehe ich da falsch? Ich muss wahrscheinlich schon. Nein, es gehen zwei da hin. Egal. Dann wir halt beide reparieren. Das ist Reparatur im Gange, okay. Alles gut. Sabotieren? Nein, Tecki. Nein. Grüezi, Tecki. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Berkan und Stefan habe ich so um die 11 Tage. Ui, okay. Nein! Nein! Tecki, du bist doch schuld. Du bist doch schuld. Ja, wahrscheinlich kommt die Sabotage, kommt direkt hinten nach. Nein, Mann. Jetzt kann ich direkt wieder reparieren, oder? Jetzt muss ich aber da schnell auf langsam schalten. Also. Eine Store reparieren, bitte. Dann nächstes Team. Ich weiss jetzt gar nicht, wer habe ich geschickt. Der T-Rex ist am Durchdrehen. Hat nicht gern Sturm. Aber es ist okay. Letztes Mal war es also schlimmer gewesen, hä? Gut. Da ist noch niemand dran. Hä? Da ist noch niemand dran. Bitte eine Stege reparieren. Gut. Nein. Evil Pose einnimmt und Baby Dino krault. Sehr gut. Auf deinem Dreistuhl, gell? Auf deinem Dreistuhl, das ist ganz wichtig. Hat jetzt da schnell einmal aufgeleuchtet, dass wir keinen Strom haben. Das kann nicht sein, oder? Das kann nicht sein. So, jetzt schauen wir schnell. Da, das wird, glaube ich, repariert, oder? Da haben wir jemanden reingeschickt. Alles gut. Keine Panik, hä? So, jetzt die Forschung ist durch. Jetzt können wir einen Dino machen. Wir machen... Nein, 98%! Ah, das ist jetzt aber doof. 98%. Wenn wir jetzt nochmal Forschung machen. Für den Pachi. Das muss auch nicht gehen. Als Anforderung. Jetzt bin ich verwirrt. Ist das nicht gut? Ah, wait a second. Wir haben es sicher noch. Da ist irgendetwas noch drin. Da ist nichts mehr drin. What the hell? Jetzt bin ich verwirrt. Welche Anforderungen erfüllen wir nicht? Ach, Strom benötigt. Nein, Strom. Hä? Okay. Troy ist verwirrt. Ja, das wird repariert. Das ist echt Stromverbrauch. Ich meine, das ist ein Fehler. Come on, ich will da nur schnell Pachi. Muss ich jemanden haben mit 10, damit das geht? Habe ich noch andere Pachi-Sachen? Upgrade hast du gemacht? Nein, aber irgendwie nicht, oder? Soll ich das auch mal anschauen? Zusammen. Nicht Ä. Mit E. Zusammen, also nicht zusammen. Zusammen. Kannst du schnell etwas schreiben? Kannst schnell dem Elan jemand helfen, wie man zusammen schreibt auf Schweizerdeutsch? So, also es gibt leichte Variationen. Zusammen kann man auch, oder mit E am Schluss, oder mit einem M. Ja, das ist ein bisschen Freestyle dann schlussendlich. Let's go. Let's go. So, ich kann noch mal schnell schauen, was haben wir denn da noch irgendwie? Das finde ich jetzt gerade ein bisschen komisch. Muss ich noch ein Upgrade fahren, Arti? Damit das geht? Was ich aber komisch finde, ist, dass mir das jetzt nicht angezeigt wird, was mir denn fehlt. Aha, nein, ich bin einfach zu blöd. Ich muss ja noch wissen, also als würde ich es zum ersten Mal spielen heute, oder? Das Uhrenspiel. So verwirrt bin ich. Nein, ich muss natürlich noch die Wissenschaftler auswählen. Okay, aber das ist auch ein guter Input. Das ist auch ein guter Input, Arten. Jetzt habe ich gedacht, woher kommt jetzt der Applaus? Der kommt auf der Musik. Also erstens mal, das haben wir vorhin schnell angesprochen, da muss ich etwas schauen. Und zwar mittelgroße und grosse da. Haben wir nicht da? Ist es? Oha. Nein, das ist gar nicht wahr. Das sind keine Brachio. Da ist er. Brachiosaurus. Zuerst müssen wir Diplodocus und Camarasaurus machen. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen. Aber ich werde gleich noch schnell einmal die Forschung anschauen. Strom. Da müssen wir definitiv irgendetwas müssen wir da machen, oder? Also zuerst müssen wir einfach das mal forschen. Ich komme nicht drum herum. Da brauche ich 5. Schicken wir euch beide. Und nachher großes Umspannwerk. Du erhältst Zugriff auf ein weitreichenderes Stromnetz. Ah, jetzt. Nein, da ist da, wo wir brauchen. Verbesserte Stromtechnologie. Da, wo wir jetzt am Forschen sind. Oh mein Gott, und ich habe da immer so die Noob-Variante gespielt, oder? Die ganze Zeit. Also, let's go. Wir sind am Forschen, Arti. Let's go. Merci für den Input. Okay, meine Kreativität sind keine Grenzen gesetzt. Weil beim Kraftwerk kannst du zum. Ja, okay, das habe ich schon gelesen. Ich will einen Riesendino haben und den würde ich bauen. Sein Po. What? Bauen sein Po. Vielleicht kann ich so ein Wortspiel daraus machen. He? Was ist noch? Ja. Ich schaue mir's an, Asch. Ich schaue mir's an. Also, überlegen. Was ist los? Was passiert gerade? Wir haben eine Expedition am Laufen, wir müssen mal schnell Zeit für spulen. Fahrzeug gefährdet, das ist ganz normal. Luigi, hä? Luigi ist ein bisschen gefährlich da. Arti, tu mal mit dem Luigi reden. Er braucht ein bisschen soziale Kontakte. Expedition abgeschlossen. Jetzt können wir noch die 2% füllen, hoffentlich. Es ist genau, es ist auch nur, das sind die letzten 2%, die wir hier noch bekommen. Geil. So, drei. Wer schicken wir? Wenn wir das Bau schicken und nachher anschliessend gerade in die Ferien? Oder brauchen wir sie noch? Vielleicht brauchen wir sie noch. Schick mal schnell. Der Hergi. Ich schicke einfach immer den Hergi, wenn ich nicht weiss, wer ich soll schicken. Der Hergi ist so der Allrounder. Ich kann alles ein bisschen, aber er ist nie so richtig der Profi. Let's go. So, jetzt nachher, wenn wir die Forschung durch haben, oder haben wir sie schon durch? Wir haben sie schon durch. Jetzt muss ich schnell schauen, kann ich jetzt das Gebäude bauen? Strom. Ui, oh mein Gott. Oh mein Gott! Jetzt ist die Frage, was machen wir zuerst? Machen wir zuerst Dinos oder machen wir Strom? Ich glaube, wir müssen Strom erst nächstes Mal machen. Ich weiß nicht, ob es noch langt. Mal schauen. Wir machen jetzt zuerst den Dino. Nummer 1. Wir haben gesagt, ein Pachyrhinosaurus, der nicht kurzlebig ist. Wir müssen das Genom modifizieren, aber wir müssen hier noch irgendetwas freischalten. He? Dann tun wir das auch noch schnell forschen. 1, 4. Come on, 1, 4. Dann tun wir das Bau hier schnell zuteilen. Das ist gut. Dann schicken wir sie nachher in die Ferien. Dann können wir einen gesunden Pachyrhinosaurus machen. Oder mehrere in dem Sinne. Was für Zufall. Gestern als Schweizer Mario betitelt wurde, als Schweizer Mario betitelt wurde und heute soll ich den Luigi beruhigen. Ui. Ja, das sind so Signale im Leben. Da muss man sich Gedanken darüber machen. So, wir müssen da schnell auf normale Geschwindigkeit. Wir haben die Forschung abgeschlossen. Jetzt können wir das Genom modifizieren. Machen das auf neutral, machen das auf neutral und dann überlegen wir noch, was wir da sonst noch machen. Kampf ist mir unwichtig. Ja, wir könnten natürlich einmal. Ja, wir behalten sie separat. Ich könnte eigentlich ja ein Gehege machen, wo mehrere drin sind. Das versuchen wir sonst beim Brachio mal. Aber der bräuchte das vor allem. Belastbarkeit. Gesundheitsverlust durch Krankheiten und das Risiko. Das ist eigentlich nicht schlecht. Durst ist mir egal. Wir machen einfach so viel Wasser, dass es gut ist. Wir können auch hier noch ein bisschen Langlebigkeit, genau, rein tun. Machen wir es so. 2, 1. Vielleicht haben wir hier irgendwann noch das Merkmal, das erscheint. Speichern und beenden. Wissenschaftler zuweisen. 11 brauchen wir. Sally Rosa, jetzt kommst du wieder zum Zug. 11 brauchen wir. Spu, du bist in die Ferien. Du bist in die Ferien. Ja, das schicke ich euch. Guckli Nico. Nico, jetzt musst du auch mal arbeiten. Jetzt musst du auch mal arbeiten. Let's go. Ferien schicken. Trainieren. Kann ich irgendjemanden noch trainieren? Glaube, alle durchgetrainiert. So, also let's go. Spoo macht Ferien. Pachi werden. Also sind sie schon nachher? Nein, ist noch nicht nachher. Da musst du auch ein bisschen vorspulen. Da bräuchte ich eine Statusprüfung. Hat irgendein Ranger-Team da das zuteilt? Kein Strom. Ja, ich schaue nachher gerade. Keine Panik, bitte. Ah, keine Panik. Jetzt, da wäre schon schön, wenn wir das Problem so schnell wie möglich gelöst hätten. Da muss ich aber ein paar Stromleitungen ziehen. Habe ich nicht gewusst. Habe ich nicht gewusst, tatsächlich. Luigi, komm, wir können ein bisschen Menschen jagen. Ist das Gehalt rechts pro Monat? Ja, das ist ja so. Pro Monat das ist ein gutes Gehalt. Das ist wirklich ein gutes Gehalt. He? Da kann also niemand motzen. Erst recht Ketty und Sally Rosa können also nicht motzen. He? Höchstens der Gugli. Der Gugli und der Nico. Oha, Gefahrenzulage bringt's. Oh, Ranger. Okay, Ranger-Posten. Kann ich auch ein Upgrade machen? Ah, das sind alles Sachen. Aha, okay, da muss ich auch. Muss ich zuerst forschen. Und dann kann ich da so ein Ding da rein tun. Let's go. Ich kann mal schnell schauen, kann ich da. Ah. Dann schauen wir schnell. Dann schauen wir schnell. Gebäude-Upgrades, das machen wir. Aha. Ich brauche noch etwas von. Was brauche ich vorher? Das. Nein. Ich muss da ganz vorne anfangen. Holy shit. Ah, Spoo, bist du schon wieder rum? Bist du schon wieder aus der Ferien zurück? Das ist aber schnell gegangen. Aber das längt nicht, Spoo. Du bist die falsche Person. Wir müssen Kitty schicken. Also dann machen wir da noch schnell. Lassen wir da noch ein bisschen die Forschung laufen gleichzeitig. Da schnell auf normal. Da füllen wir noch mal schnell auf. So, Eier auswählen. Ui, also 3 Stück. Wir haben. Aber nichts Spezielles. Keine Merkmale. Die haben Merkmale, aber ich will keine aggressive haben. Einfach nicht. Ja, Bedrohung, Dominanz, mag keine andere Spezies und bedroht alle. Nein, komm, hört auf. Wir haben doch 3 chillige Dudes da. He? 3 chillige Dudes. 8. Gugli. Spoo, Rosa. Kannst du eine Tastatur empfehlen? Meine geht langsam der Geist auf. Ich habe jetzt Stroke gehabt. Merci für den Follow. RL Hummel, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Willkommen bei uns. Geht's dir gut? Geht's dir gut, Hummel? Arti, was kann ich empfehlen? Also ich habe ja aktuell einen Logitech G915, aber ich kann es nicht empfehlen, tatsächlich. Also Logitech macht schon gute Ware. Ich wollte jetzt da Logitech nicht schlecht reden, erst recht nicht auf diesem Channel. Ich habe einfach bei mir die Erfahrung gemacht, dass die Tasten, die sie haben, die Roamer G-Tasten, die lösen bei mir einmal doppelt aus. Ich habe immer wieder das Problem, und das ist schon die zweite Tastatur, wo ich das habe. Ja, I'm sorry Logitech, aber es gibt von Logitech vielleicht auch andere. Also da, wenn es nicht Roamer G-Tasten sind, dann ist Logitech sicher empfehlenswert. Ich hoffe, Logitech hat jetzt sicher die Partnerschaft beendet. Der Troy muss erklären, was er genau gemacht hat. Bedroht alle. Das ist auch eine recht konkrete Einstellung. Mit der kann man arbeiten. Ihr seht gerade Werbung auf einem Stream mit 60k Zuschauern gewesen. Das ist mir, ich habe es vorhin schon erzählt, Hummel, tatsächlich. Ich habe das gar nicht gewusst, aber anscheinend ist das irgendwie jetzt, haben wir das neu drin. Weil ich habe vorher unseren eigenen Stream aufgemacht, um schnell zu schauen, funktioniert alles. Und dann ist auch zuerst Werbung gekommen für unseren Stream. So. Und ich dachte, ja, meine, ja, geil Algorithmus, oder? Ich bin schon auf dem Channel und du gibst mir jetzt noch Werbung für den Channel. Aber nice, gut zu wissen, cool. Merci nochmal für den Follow. Hey. Ich hoffe, es gefällt dir da. Wir haben also diverse Leute. Ich streame am Mittwoch. Dann haben wir noch die Steffi, die diese Woche am Freitag streamt. Dann die Steffi und der Nick, die am Montag den Podcast aufnehmen, aber das gleichzeitig auch auf Twitch streamen. Dann haben wir mit dem Cyril amigs noch Klemmbausteine am Dienstag. Also jensten Content gibt es bei uns. Und Moderator V1, merci für den Follow, auch dir. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Willkommen da bei uns. Leck, die Werbung kommt 20 Mal die Stunde. Jetzt, anscheinend ist es irgendwie, jetzt geben wir gerade Vollgas mit der Werbung. Also ich merke es ja auch an den Follows, die reinkommen. Ich habe schon vorher vermutet, dass es an dem liegt. Aber schön, dass ihr alle hier gefunden habt. He? Auch wenn ihr vielleicht ein bisschen gezwungen worden sind. Steht bei der Werbung auf dem Channel followen, damit die Werbung weggeht? Nein, natürlich nicht. Nochmal, dank Brack bin ich da. Dank Brack bist du da, sehr gut. Klemmbausteine muss ich unbedingt da mal reinschauen. Ja, mach das, Arti. Immer am Dienstag. Dienstag Klemmbausteine. Vermillet ihr auch Jobs bei brack.ch? Jetzt komme ich nicht ganz raus. Jetzt komme ich nicht ganz raus. Aber leider sehen wir unser Channel-Tag nicht. Komme ich auch nicht ganz drauf. Was für ein Channel-Tag, Moderator? Ja, wie unter der Werbung steht doch für jeden, der da ist, 50 Franken Gutschein. Ah, vermittelt. Vermittelt. Wirklich überlegt. So, was ist das für ein Wort? Ist das etwas, was ich noch nicht kenne? Also, ich glaube, also, das gehört nicht zu meinem Aufgabenbereich tatsächlich da, Jobs zu vermitteln. Aber wenn du Interesse hast, die, die Interesse haben, brack.ch/jobs. Ja, dort sehen ihr alles, was aktuell offen ist. Aha, den privaten Channel-Namen. Genau, merci Techie. Danke Techie, genau. Ja, jetzt, wenn wir schon beim Thema sind, dann nutze ich schnell den Moment. Ja, nutze ich schnell den Moment, muss da mein Knöpfchen finden. Da, also lieber Chat, da, hier unten. Jetzt habe ich es auch nochmal reingepastet. Wenn ihr mehr von mir wollt sehen wollt, auf meinem Channel, dürft natürlich auch gerne mal bei mir vorbeikommen. Am Samstag ab 19 Uhr twitch.tv/treuhammeren. Und ich gehe weiter heim. Bunny WPO und Sven. Das ist ein geiler Name. Sven.ch. Merci für eure Follows. Willkommen hier bei uns. Geht's euch gut? Schön sind ihr da. Jetzt ist es gleich so wie in meinen Streams. Ich mag nicht mehr nachher mit Chat und dann gibt es kein Gameplay mehr und dann haben wir keine Dinos und dann haben wir nichts erreicht. Aber ich lese noch schnell den Chat nachher. Ja, die seht ihr. Aha. Die sieht man auf der Werbung nicht. Ich muss mir das noch anschauen. Muss mir das noch anschauen, hä? So. Wo sind wir gewesen? Lieber Chat, wo sind wir gewesen? Dinos. Dinos, ja, genau, das war das Thema gewesen. Wieso habe ich pausiert? Ich muss da schnell weitermachen. Wir sind gerade Pachyrhinosaurier am Ausbrüten, 3 Stück. Wir haben das Gehege für die letztes Mal gemacht. Wir können sie freilassen, das machen wir gerade schnell. Da ist das Gehege. Ich hoffe, sie haben genug Platz. Ich hoffe, sie haben genug Platz. Oh shit, ich sehe da, das macht da wieder. Das sieht auch ein bisschen komisch aus, wenn das Wasser höher ist als das rundherum. Wobei, es ist nicht so schlimm. Hm? Ja, ist gut, ist gut. So, es regnet wieder. Wir warten schnell, bis die Dinos da sind. Dann schauen wir schnell, was die Dinos wollen. Dann müssen wir da eventuell noch ein bisschen Bäume machen oder keine Ahnung, was sie alles brauchen. So, der erste kommt. Der erste Pachyrhinosaurus. Einsam, ja, jetzt. Keine Panik bitte, nicht direkt ausbrechen. Deine Kollegen kommen direkt. Jetzt machen wir da noch schnell. Oh, haben wir da einen Ranger-Posten? Ranger-Posten. Tun wir da noch schnell rein. Und dann tun wir noch schnell ein Ranger-Team zuweisen. Okay, let's go. Let's go! Transport abgeschlossen. Weißt du, wie lange habe ich gesucht? Dann habe ich einfach mit dem Tag Schweiz gesucht und dann bist du angekommen. Hey, ich überprüfe das. Merci fürs Feedback, Moderator, definitiv. Zu wenig Pflanzenfasern. Ui. Pflanzenfasern Boden. Also, die brauchen. Jetzt habe ich es weggelegt. Die brauchen nicht Wald. Shit. Wo ist es? Weg mit dem Wald. Was brauchen die da? So, happy? Bitte sind schon happy. Es wäre schön, wenn ihr jetzt direkt zufrieden wäret. Fehlender Wald. He? Jetzt brauchen wir gleich noch Wald. Dann mache ich. Oh, das ist nicht gut, weil da haben wir. Das ist ganz schlecht, das sieht man ja gar nicht. Also, wieder weg. Dann wir nochmal von vorne an. Wir machen hier ein bisschen Wald. Und ich habe die Erfahrung gemacht, dass der Wald auch im Wasser drinnen steht. Da noch ein bisschen so. Mal schauen, ob sie zufrieden sind. Habe ich es geschafft? Bestand ist aber übrigens auch genau das Minimum, das wir haben. Ja, ich glaube, es ist schon gut. Es ist schon gut. Kein Problem, habe ich ja nicht gewusst, dass Brack.ch Channel hat. Freut mich sehr, euch zu sehen, Herr Moderator. Gleichfalls. Schön, wie gesagt, schön, dass du einen gefunden hast. Ja, wir machen es jetzt schon seit einer Weile. Das Streaming hier auf Twitch. Ich finde es cool, ich finde es echt cool. Ich finde es auch cool, dass ich hier dabei sein darf bei diesem Projekt natürlich. Mir macht Spass. Biolan und Simon haben einen Kampf begonnen. Ah, wow, shit, was ist denn da los, ey? Oh, das ist gar nicht gut. Da müssen wir schnell beobachten. Ui, wir haben hier noch so. Wir schnell auf Normalspeed. Ja, aber ich sehe hier ein Problem. Ja, vielleicht sehen ihr es nicht. Es ist natürlich nicht so auffällig, welches Problem wir hier gerade haben. Aber es hat mit unseren Autos zu tun. Jetzt, es nimmt mich wunder, ob sich das Problem von allein löst. Wahrscheinlich staut jetzt die Tour immer mehr, oder? Wow! Rettungsdienst! Ja, da muss das TCS kommen, da geht es nicht anders. TCS anrufen. Wir beobachten das mal, ich finde jetzt das noch interessant, was jetzt das Game damit macht. Und übrigens, sorry, dass es amigs flackert. Das sind die neuen Nvidia-Treiber, die geschult sind. Hä? Ich bin gespannt, ob es da wirklich eine staut rundum. So, oh, wir haben keinen Strom. Wir haben keinen Strom mehr. Aber da wäre jetzt endlich das Nächste, was wir noch machen könnten, oder? Wenn wir uns schnell um den Strom kümmern. Schnell schauen, ich habe noch so circa eine halbe Stunde habe ich noch. Eine halbe Stunde werde ich noch streamen. Wir haben Dinos neu. Übrigens, wenn Namenswünsche rum sind, nach wie vor. Einfach rein in den Chat, wenn ihr Namen habt für unsere Dinos. Vor allem vielleicht für unsere Pachyrhinosaurier, die wir neu haben. Jetzt Strom. Ich brauche ein Kraftwerk. Rodolfo. Ives, grüezi. Ja, grüezi. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Yves. Ich weiß schon, wer du bist. So, wir füllen da noch schnell auf. Was ist das? Rodolfo. Dann würden wir doch einen Pachyrhinosaurus nehmen. Wo habe ich sie schon wieder hin? Ist das da gewesen? Nein, ist nicht da gewesen. Da. Haben wir einen Alpha? Da haben wir den Alpha. Also. Let's go. Rodolfo it is. Rodolfo, willkommen in unserem Park. Mal schauen, ob er zufrieden aussieht. Oh. Also, da wird direkt gekuschelt, oder? Aber übrigens auch sehr interessant, hier die Farben. Das fällt mir erst jetzt auf. Sehr speziell. Rodolfo, direkt mal schnell einen Powernap machen. So. Bracholosaurus. Jetzt kommen die Ideen rein. Let's go. Also würde ich sagen, dann machen wir hier den Bracholosaurus. Bracholosaurus. Zack. Let's go. Mir geht's auch gut, Yves. Alles gut, danke. Ich kann mich nicht beklagen. Und den Dave sehe ich. Der Lackenlowler. Der Troy. Hi Dave. Grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Kompetent. Oh, ja. Oh, aber dann. Ah, du überlegst, Yves, du überlegst da eben schon weiter. He? Du hast da schon einen bestimmten Dino im Sinn. Und zwar einen, den ich nicht habe. Ich habe keine Compsognathus. Ui, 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 Alter, jetzt, Yves, jetzt, aber ich habe die richtigen Dinos nicht dafür. Ich könnte schauen, dass ich Compis irgendjemand noch reinmachen. Irgendjemand in ein Gehege, das schon existiert. Weil ich glaube, die sind easy peasy, die machen ihr Ding. Zum Beispiel da haben wir endlich genug Platz, dass wir noch Compis könnten reinmachen. Aber merci, Yves. Sehr gut, sehr gut. Endlich Weekend! Dave, es ist doch mitten unter der Woche. Nein, du hast Weekend, das ist geil, nice. Sehr schön, sehr schön. Happy Weekend, ja, definitiv, Dave. So, ich muss schnell überlegen. Also, wir pausieren schnell. Ich will hier keine Dinos, die jetzt ausbrechen. Ich will vor allem ein Kraftwerk haben. Ah, jetzt komme ich raus. Wir haben also hier 60 Stromproduktion und jetzt können wir so viele Gebäude abdecken, bis wir die 60 voll haben. Wenn wir noch an, ich als gleiche Netz mehrere Kraftwerke haben. Das ist so wie bei Satisfactory, oder? Ein bisschen weniger kompliziert wahrscheinlich. Und merci für deinen Follow, Simmelkraft. Grüezi wohl, schön, dass du da bist. Willkommen hier bei uns. Let me guess. Du hast Werbung gesehen von uns. Sehr gut. Tönt schräg, gell, aber ist so. Triceratops. Ui. Ja, aber dem ist Ceratus. Müsste nicht ein Triceratops sein? Haben wir alle unsere Tops benannt? Simon. Da haben wir noch einen. Ich mache einen Triceratops draus. Das Interessante ist, es kommt mir so bekannt vor und ich glaube, wir haben schon Triceratops in meinem Park, wo ich auf meinem Kanal streame. Ich glaube, dort haben wir schon so einen gemacht. Aber sehr gut. Let's go. Yay, ich bin auch ein Dino. Geil. So, So, ja, Ziel erreicht, dann würde ich sagen, machen wir Feierabend, oder? Ade miteinander. Nein, wir machen noch ein bisschen weiter. Wir machen noch ein bisschen weiter. Wir schauen noch schnell für den Strom jetzt. Stromgenerator. Also, wir machen mal den ersten da. Da haben wir direkt Platz. Aha, wir müssen aber noch einen Weg haben. Und da, ja, es ist überall ein bisschen wenig da. Da haben wir Platz, da haben wir Platz. Let's go. Was machen wir da? Erstes. Ui. Okay, das mache ich jetzt zum ersten Mal. Wie funktioniert das genau? Wait a second. Zuerst mal müssen wir. Ah, shit, das ist ja gar nicht der Weg. Was mache ich? Okay. Wir müssen es direkt wieder löschen. Kleines Kraftwerk. Ich muss ja da. Ich muss so. Ja, ich werde zuerst den Weg machen. Kommen wir da durch? Das wird knapp, ja, da kommen wir wahrscheinlich nicht durch. Kommen wir da durch? Nach dem Sonntag. So, einer ist über. Einer ist. So. Dann. So. Wo ist der Eingang? Ja, oder? Also ich warte, bis es fertig gebaut ist. Spoo, grüezi Spoo, hello, schön bist du da. Geht's dir gut, Spoo? Bist du wieder gesund, Spoo? Das ist eigentlich die Frage. Ich glaube, du hast gesagt, du bist wieder am Arbeiten, aber bist wieder gesund, he? Das ist das Wichtigste. Was versperrt? Wer sperrt jetzt? Let's go. Also, kein Kabel. Ja, oh, also, ein Tutorial. Gerade vom Osteopath zurückgekommen. Was macht auch der schon wieder? Was macht der schon wieder? Bin wieder gesund. Einfach ein bisschen die Nase, der Hals, die ein bisschen Nachwehen haben. Sonst gesund. Ja, das ist das Wichtigste. Und da geht es sicher auch noch vorbei. Da geht es sicher auch noch vorbei. Sehr schönes Buch, sehr schön. Kraftwerke sorgen für Stromproduktion. You don't say, okay. Jedes Gebäude hat einen Energieverbrauch, der von der verfügbaren Stromleistung abgezogen wird, so habe ich es vermutet. Erhöhe deine Stromproduktion, indem du Gebäude-Upgrades und zusätzliche Kraftwerke nutzt. Also wir können auch Upgrades machen. Let's go. Jetzt muss ich nur noch schnell herausfinden. Erstens mal, wie kann ich jetzt das Kabel ziehen? Das ist jetzt mal Frage Nummer 1. Ach, jetzt ist mir da gerade nebendran hat's. Ah nein, wait a second. Ah, das ist das Gebäude. Okay, nein, dann ist gut. Wie. Aha. Ah, okay. Also. Okay, da ist der Mast, da verbinden wir. Und wie verbinde ich jetzt die Gebäude? Wenn die einfach in der Nähe sind. Okay, Arti, das habe ich. Aber da kannst du mir noch schnell sagen, Arti. Ich kann ja. Oh. Also, wait a second. Umspannwerk. Versorgt Bauten. Ah, jetzt! Haha! Das habe ich eben gesucht, der Umkreis. Okay. Ja, was wir jetzt so eigentlich müssten machen, damit alles aufgeht. Oh, ich sehe gerade, die Generatoren haben aber einen grösseren Radius. Kann ich da direkt forschen? Es wäre schön, wenn die Umspannwerke den genau gleichen Radius hätten. So habe ich da 5. Den gleichen Radius hätten wie die Notfallgeneratoren. Weil dann kann ich die ersetzen. Bringe ich das hin? Das Symbol regt mich langsam auf. Da muss Benzin, Mann! Aha, wobei, das ist aber nicht da. He? Da muss ich manuell auf. Okay, nicht wegmachen. Ah, die kommen aber erst zum Zug. Okay, die brauchen erst Benzin, wenn der Rest aussteigt. Okay. Also, let's go. Das macht Sinn, das macht Sinn. Okay, ich muss schnell überlegen, können wir direkt eine Forschung machen auf Strom, wo wir da irgendwie einen grösseren Umkreis bringt? Verbessertes Stromnetz. Das tönt ja schon mal ein grosses Umspannwerk. Okay. Das ist da, wo ich will. 9. Kitty. Googli. Das heisst, ich muss eigentlich auch immer schauen, dass ich noch Notfallgeneratoren habe in jedem Bereich. Der Vorteil ist aber jetzt mit Kraftwerk, dass man nicht nonstop Benzin abzieht, weil die laufen ja erst nur dann, wenn sie benötigt werden. So funktioniert es dann. Gut, also dann würde ich sagen, wir machen jetzt da mal schnell. Weil dann haben wir das grosse Umspannwerk, dann müssen wir weniger von diesen Siechen bauen. He? Decken wir ein bisschen mehr ab. Aber dann gehen wir einmal durch, dass wir da alles abgedeckt haben. Ich nehme an, da muss ich eins bauen, da in dieser Region. Dann baue ich die jetzt erst noch eine Verbindung. Machen wir es so. Oh, Spoo, ich lese noch schnell deine Nachricht, sorry. Gemäß Google. Sie wirkt zuerst entspannend und das auf jede Körperstruktur. Dieses grundlegende Lösen von Spannungen ermöglicht die Verkürzungen, Blockaden, Verklebungen und weiteres mehr im Gewebe zu beseitigen. Ich lese es, aber ich verstehe es nicht. Damit lassen Druck und Zug auf das Gewebe nach Reiz- und Entzündungszustände können ausheilen. What? Okay. Ich habe es gelesen, ich habe null verstanden. Ich komme nicht raus. Wie bitte? Das sind doch keine Sätze. Also ich lese weiter. Weil wenn Kraftwerk... Ah, das habe ich schon gelesen. Da. Musst doch nicht, nur denkt, ich paste es mal rein. Wegen deiner Frage. Okay, alles klar. Also es zieht ein bisschen an mir rum, drückt ein bisschen an mir rum, gumpet halb auf mir rum. So ein bisschen das macht er. Okay, alles klar. Also etwas Gleiches wie so ein Dämon, he? So, die Poltergeister. Ich weiss nicht, wieso mir das in den Sinn kommt. Ich habe am Wochenende zu viel Horrorspiele gegamet. Also. Bevor ich jetzt das Stromnetz baue, muss ich da jeden Notfallgenerator wahrscheinlich noch einmal auffüllen. So, haben wir es durch. Kann ich da auf normal gehen? Dann kann ich noch mal grosses Umspannwerk. Aha, verstehe. What? Wait a sec. Nein, da möchte ich. Ist die Forschung jetzt. Aha. Aha, das ist erst. Okay, das ist noch nichts. Das schaltet mir das da frei. Ja, jetzt muss ich zuerst 5 Umspannwerke bauen. He? Soll ich das schnell anbeschissen? Chat? Ich beschisse jetzt das schnell an. Das ist mir jetzt wirklich egal. Ich will eigentlich nur grosse haben. Ja, ich brauche auch 5. Einmal. Muss ich das immer wieder anklicken? Das ist etwas, was mich nervt. Zweimal. Ich weiss ja nicht, vielleicht kann ich ja die kleinen auch brauchen, aber ich habe das Gefühl, wenn ich direkt noch eine grosse baue, das ist doch viel, viel gescheiter, oder? Ich baue jetzt die nur, damit sie gebaut sind. Let's go. Jetzt müssen wir noch ein bisschen forschen. Kann ich doch. Aha, ist es noch nicht fertig gebaut. Ich habe es mal probiert, es geht im Fall nicht. Arti, du... Vielleicht, also ich müsste es noch mal probieren. Arti, weißt du, wie kann man mehrere Gebäude bauen? In der Regel ist es Shift. Ich habe Shift, Control und glaube Alt alles probiert. Ist jetzt gut? What the hell, kommen wir nicht raus? Wollen wir jetzt endlich weiterforschen? Strom! Ja, das Game, das ist gescheit genug. Das Game weiss genau, dass das da, was ich da gemacht habe, nicht ernst gemeint ist, oder? Ach, es muss sicher noch mit dem Weg verbunden sein. Nein, Mann. Ach, spät. Wo haben wir den Weg? Machen wir halt noch schnell den Weg. Liegt es jetzt wirklich an dem? Nein, das kann ja auch nicht sein. Es muss ja keinen Weg haben. What the fuck? Geh mal auf die Karte und zoom raus. Das ist echt kein Kabel. Oh. Was ist mit dem Kraftwerk verbunden? Ich mache jetzt das schnell. Ich weiss nicht, ob es an dem liegt. Hallo? Aha. So. Jetzt, let's go. Jetzt haben wir's. 2 Millionen. Gross das ist. Nein, das ist das grosse Kraftwerk. Wait a second. Ah, jetzt komme ich da langsam nicht mehr raus. Was muss ich jetzt alles machen? Ah, jetzt könnte ich das grosse Kraftwerk. Ich kann natürlich direkt das grosse Kraftwerk machen, das ist ja gut. Da muss ich zuerst. Okay, dann fangen wir so an. Wir machen eine kleine Umspannwerk, aber wir haben ein grosses Kraftwerk. Das ist für mich in Ordnung. 16. Es geht schon auf, oder? Gut. Dann können wir die sicher mal wieder abreißen. Gut. Also, wir machen hier ein grosses Kraftwerk hin. Wir müssen die Parkbewertung auf 3,5 verbringen, das ist mal eine Voraussetzung. Das schafft man heute eh nicht mehr, weil ich streame noch etwa 13 Minuten. Du verabschiedest dich, Techie. Ich mache eh auch nicht mehr allzu lang. Und in dem Fall noch schönen Abend, Techie. Bis bald, irgendwo. Tschüss, Techie, bye bye. So. Also, ist die Forschung ab? Nein, die Forschung läuft. Wir spulen schnell vorspulen. Mal schauen, wie weit wir jetzt noch kommen mit dem Stromnetz. Aber was ich jetzt in dieser Zeit mal schauen kann, jetzt mache ich halt gleich die. Was ist jetzt. Ich komme echt nicht raus. Alles gut. Da, grosses Umspannwerk. Ach, manchmal ein bisschen lost. Alles gut. Also, dann würde ich sagen, wir tun das auch hier rein verpacken. Let's go. Einmal. Wir es nachher verbinden. Hat der Arti noch einmal gesagt, wie man mehrere Gebäude bauen kann? Ich probiere das nochmal. Mit Shift geht es nämlich nicht. Also wir drücken das ab. Würde ich sagen, wir. Eigentlich müssten wir immer in der Nähe von unseren Generatoren so ein Ding bauen. Hm? Ist das ein Generator? Es ist genau der gleiche Radius tatsächlich. Come on. Platz da. Das weisst du nicht. Toter Saurier lese ich einfach. Dann machen wir hier eins. Also schnell den Saurier abtransportieren. Wer ist gestorben? Ja gut, das interessiert mich nicht. Es tönt ein bisschen fies, aber er ist nur ein Parasaurolophus. He? Das trifft mich nicht so hart. Ich finde es tatsächlich noch. Was ich mühsam finde, ist, dass wir jetzt die Notfallgeneratoren überall haben und ich sehe nicht wirklich, was habe ich jetzt abdeckt mit diesen Umspannwerk und was nicht. Es ist so ein bisschen, ich habe das Gefühl, ich muss da fast ein bisschen freestylen. Machen wir es einfach da. Ich versuche es wirklich so zu machen, dass ich bei diesen Stromgeneratoren halt das mache. Ja, aber das Problem ist, die gelben Kreise sind eben auch die Notfallgeneratoren. Ich brauche die auch. Aber ich muss alles eigentlich in erster Linie mit dem Stromnetz versorgen. Also mit Strom versorgen. Über das Stromnetz mit Strom versorgen. Das wollte ich sagen. Und Notfallgeneratoren kommen dann zum Zug, wenn unser Stromnetz ausgeht. Und ich will ja nicht, dass irgendwie plötzlich ein Stromgenerator rum ist, der immer noch Benzin sauft die ganze Zeit. Darum, für mich, das müsste wie getrennt sein, eigentlich, die Anzeige. Aber wir gehen jetzt da mal weiter ab. Ich mache es auch nach dem Prinzip. Wenn wir immer schön Platz haben, ist das wunderbar. Weil das grosse Umspannwerk etwa den gleichen Umkreis hat. Da haben wir einen. Let's go. Haben wir jetzt in dem Moment keinen Strom mehr? Sehe ich das richtig? Ja, okay. Fülle ich halt noch schnell auf. He? Beim T-Rex wäre es vielleicht nicht verkehrt, wenn wir hier Strom hätten. Ich bin da natürlich auch im Schnelldurchlauf. Gut, dann machen wir da noch einen. Ich glaube, das kommt gut. He? I have a good feeling. Ich glaube, das haben wir abdeckt, das haben wir abdeckt. Da müssen wir noch schnell einen machen. Ah, der T-Rex. Er ist zufrieden. He? Da kein Strom. Mein Gott, was ist los? Nachher muss ich noch das grosse Kraftwerk bauen. Das schaue ich gerade schnell an. Wie gross ist das grosse Kraftwerk? Das ist ein bisschen grösser. He? Das ist ein bisschen grösser. Haben wir hier Platz? Da hätten wir direkt Platz. Aber der Weg ist dann ein bisschen das Problem. Ich würde sagen. Oh, wait a second. Da. Ist auch immer irgendetwas im Weg, oder? Das ist nur ein Tetris da. Come on. Nicht. Im Wasser. Ist das Wasser? Ich sehe es halt nicht. Shit. Ja, ich glaube. Ich glaube, wir machen jetzt einfach da rein. Ich will nachher den Weg verbinden. Ah, ist das ein Weg? Das ist ein Weg. Okay, let's go. Machen wir es da. Also. Es kommt gut, es kommt gut. Lieber Chat, es kommt super. Jetzt, kleines Kraftwerk, Ries. Ja, wobei. Wir lassen es mal stehen. Jetzt muss ich noch schnell schauen, da habe ich noch nicht alles abgedeckt. Da müssen wir noch schnell weitermachen. Jetzt drücke ich noch mal schnell Shift zum Testen. Im Wasser. Und auch wenn ich Shift drücke, das ist eben Snappen. Control. Ja, das ist im Satisfactory ein bisschen einfacher. Hm? Ich glaube, kein Strom mehr. Da hat niemand gemerkt. So, da. Haben wir da Platz? Ja, let's go. Da haben wir eigentlich fast ein bisschen viele Generatoren. Aber wir machen jetzt das genau gleich. Ich habe eigentlich nie aufs Geld geschaut, fällt mir gerade auf. Ich habe mir gedacht, komm, das langt schon. Aber wir haben wirklich kein Problem. Hm? So. Da. Jetzt haben wir es dann, glaube ich, gleich mal durch, oder? Ja, gell? Ich war ja gerade erstaunt gewesen. Ja, da hast du einen rechten Umsatz gemacht mit dem Park. Hey. Holy moly. So, da, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Da haben wir allgemein irgendwie nicht so viel Strom. Das verwundert mich jetzt gerade. Die haben ja gar keinen Strom. Funktionieren die ohne Strom? Aha, die sind angehängt am Zaun. Nomis Planet, grüezi wohl, merci für den Follow. Und Angie, merci für den Follow. Schön, dass ihr da sind. Willkommen da bei uns. Wie geht's euch? Ich glaube, es ist gut. Ich merke es dann. Ich merke es dann. Oh, jetzt ist wieder eine Welle von Werbung raus. Und der Molimo, Molimo, du kommst mir bekannt vor. Molimo, bist du schon auf meinem privaten Channel gewesen? Kann das sein? Molimo, grüezi wohl, merci auch dir für den Follow. Wie geht's dir? Alles gut? So, lieber Chat, wir machen noch schnell ein paar Minütchen. Ja, nicht mehr allzu lang, aber jetzt versuche ich da noch schnell ein Stromnetz aufzubauen. Oder einmal den Anfang von einem Stromnetz. Oh, habe ich da hinten... Da habe ich, glaube ich, ein kleines... Nein, das ist auch ein grosses. Alles gut, alles gut. Also, wir fangen an. Zuerst mal... Von Gebäuden zu... ach, das ist ja ganz simpel. He? Aha, gut, so simpel ist es nicht. Ich muss vielleicht noch ein bisschen am Zeug vorbeibauen. He? Dann probieren wir da schnell rundherum zu kommen. Kann ich da auch... Nein, jetzt wollte ich fragen, kann ich da Bogen bauen? Es ist halt schwierig. So funktioniert es halt schon nicht. Also, dann machen wir da halt ein paar von denen. Ich tue nachher noch fertig packen, kurz durchsäugerle, dann ab in die Ferien zum Mameli heim, zum auf Büsis aufpassen bis am Sonntag. Ah, schon, okay. Alles klar, Spu. Aber bist du jetzt in dem Fall schon weg? Muss ich mich schon verabschieden, Spu? Bin ich schon gewesen. Und wenn meine Schwester schon 8 Jahre mit dir zusammen geschafft hat, muss ich doch da auch folgen. Sehr gut. Sehr gut, stimmt. True. Ja, jetzt du bist, ja, jetzt habe ich es langsam. Du bist, glaube ich, rübergekommen. Bist du nicht sogar moderat? Ah, jetzt. Squanchy Island, hä? Von dort her bist du gekommen, richtig? Jetzt habe ich es, glaube ich, begriffen. Jetzt muss ich schnell schauen, wo ich hin muss. Gehen wir schnell hier gerade rüber. Dann hier ab in den Wald. Da schnell so rüber. Ja. Oh, es langt, es langt. Es funktioniert. Yes, okay, alles klar, alles klar. Jetzt bin ich nachgekommen. Ja, sie ist heute wieder Lottoferien und ich gehe ab heute Abend zu ihr, dann kann ich auch noch gerade aufs Haus aufpassen, sodass hoffentlich nicht wieder eingebrochen wird. Wieder eingebrochen wird? Das klingt gar nicht gut. Das ist das letzte Mal eingebrochen worden. Ah, das ist natürlich mühsam. Ja. So, jetzt muss ich schnell schauen. Wir verbinden natürlich da noch weiter. Ja, jetzt habe ich es nicht so schön gelöst. He? Gehen wir schnell da rüber. Dann gehen wir gerade da rüber. Kann ich da schon verbinden? So. Okay, geht nicht. So, verbunden. Verbunden. Let's go. Wir gehen weiter. Let's go. So. Kommen wir da durch? Das geht. Very nice, very nice. Gehen wir da einmal über das Wasser rein. So. Schön, wie da die Symbole nach dies nach verschwinden. Wunderbar. Ich glaub, da können wir schon ein bisschen freestylen. He? Jetzt sollte ich da aber einmal. Ich muss schauen, wo ich hin muss. Ich muss noch runter. Ich gehe aber einmal rauf. Ah shit, geht's jetzt gerade nicht auf. Was soll das sein? Okay, da können wir jetzt runter. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Da rüber. Ich will eigentlich nicht unbedingt über das Gehege gehen. Da müssen wir rein. So, es kommt langsam, es geht auf. Okay, Spo, alles klar, du bleibst noch schnell. Ja, ich muss schnell schauen, ich pressiere, ich kann nicht mehr allzu lang. Ja, also im Dezember letztes Jahr, wo sie im Hannenbad war, am Arbeiten. Ja, ich habe es noch nie erlebt, he, zum Glück. Aber ich stelle mir das schon recht straub vor. Also, wenn du heimkommst und dann weisst du, hey, da war jemand drin gewesen, und dann musst du herausfinden, was ist jetzt genau geklaut worden. Ich meine, das ist ja manchmal auch nicht einfach, die grossen offensichtlichen Sachen. Ja, aber ich habe das Gefühl, da findest du doch immer wieder mal, also fällt dir immer mal wieder etwas auf, wo plötzlich, also, wo fehlt. Und du denkst, oh shit, das haben sie auch geklaut. Batterien in der Fernbedienung zum Beispiel. Nein, sag ich. Ja. Aber müssen wir nehmen, wir müssen rauf. Da. Jetzt gehen wir aber ab da weiter. Nein, ab da gehen wir weiter. Perfekt. So. Das WC-Papier, genau. Ich habe das da mit der Batterie der Fernbedienung. Das ist mal irgendwie bei einem, ich weiß nicht, wer das war. Irgend so ein Comedy-Mensch, ich glaube aus dem Englischen, hat das mal gesagt. Da bricht jemand ein und du denkst, oh nein, wenn jemand einbricht und einfach Einfach nichts geklaut. Es ist einfach immer noch alles so, wie es ist. Du merkst einfach, es ist jemand eingebrochen. Und dann denkst du so, was hat denn der geklaut? So, hat er echt Batterie aus der Fernbedienung? Hat er echt die guten Batterien aus der Fernbedienung genommen und hat schlecht reingetan? So Paranoia, die du nachher hast. Ich kann es jetzt nicht so gut überbringen wie der Dude. He? So, da oben, das ist noch nicht verbunden. Das ist noch nicht verbunden. So, wir gehen da über. Einmal verbinden. Please. Ja, da kommt, wieso geht jetzt da nicht? He? Versperrt. Ja. Kann ich es so machen? Let's go. Ich sehe, da muss ich dann noch reparieren. Da über müssen wir noch. Da über müssen wir noch. Ui, merci Valak CH, merci für den Follow. Willkommen bei uns, Valak. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. So. Wir machen nicht mehr allzu lang. Wir machen nicht mehr allzu lang. Ich ziehe jetzt hier noch schnell ein bisschen die Stromleitungen weiter. Vielleicht können wir das ja noch schnell machen. Ich gehe schnell über, verbinde mit dem da. Dann würde ich sagen, wir gehen auf dieser Seite weiter. So, eine ist hier rüber. Ja, gell? Das ist mir jetzt gar nicht aufgefallen, aber das ist true. Du bist der Saboteur, Slippi. Ja, das habe ich ganz genau gewusst. Das sind keine News für mich. Das ist ganz genau. Toter Saurier. Slip, jetzt kommst du rein und stirbt auch wieder irgendein Saurier. Ich gehe noch schauen. Ich gehe noch schauen. Jetzt müssen wir da zuerst mal. Oh, da ist es halt schon super eng. Ich probiere es jetzt mal schnell. Das ist schwierig. Schwierig hier. Gut, ich könnte natürlich aber auch wirklich darüber rein. He? Aber ich gesagt, das mache ich nicht so gern. Strommasten im T-Rex gegen. Also das ist doch irgendwie, das kann ich nicht sein, oder? Und Master Booter, merci für deinen Follow. Willkommen bei uns. Wie geht's dir? Ja, jetzt muss ich da. Ich muss es schnell probieren. Jetzt halt da ein bisschen. Come on, please, please. Nicht. Da. Also, let's go. Let's go, so machen wir das, so machen wir das. Blau. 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 Das muss doch gehen. Das ist so gegangen. Oh, blau. So, und jetzt so lang wie möglich. Wobei, ich will nicht darüber reinkommen. Aber wenn ich da genug nahe baue, dann geht's. Ja? Jetzt müssen wir schnell schauen, wo wir rein müssen. Da rüber. Gut. So. Ich finde halt, die Stromleitungen sehen einfach hure wüst aus, aber mein Gott, das ist halt einfach so. Du wirst mich nie verwünschen, Slippi. Aber Slippi, habe ich dich überhaupt begrüßt? Slippi, schön, dass du da bist. Ja, grüezi wohl. Geht's dir gut? Genau, Spu. Und Päcki, grüezi wohl. Päcki, wie sagt da einmal der Plätsch? Pätschi? Nein, ich sag dir natürlich Päcki. He? Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Wir machen aber nicht mehr allzu lange. Ich müsste eigentlich jetzt schon aufgehört haben. He? Ich mache jetzt noch schnell den Check. Ist alles mit Strom versorgt? Sehe ich das überhaupt? Wer ist überhaupt gestorben vorhin? Fragen über Fragen. Ich glaube, wir haben alles mit Strom versorgt, oder? Ist alles gut? Da. Ankylophysisches, ja, komm, abtransportieren das Zeug, ja. Oh, nicht abreißen, abtransportieren. So, jetzt schauen wir da noch schnell. Da muss etwas repariert werden, das machen wir noch schnell. Ich glaube, wir haben nächstes Mal echt keine Stromprobleme. Das wird so schön sein. Keine Stromprobleme mehr. Ausser wir haben einen Sturm und das Kraftwerk steigt uns aus, aber wir haben zwei. Sehen wir irgendwann die Auslastung? Stromverbrauch 26 von 60, das ist schon nichts. Aha, verteilt sich da. 120 von 120. Okay. Ist eigentlich wirklich gut, dass wir das gelassen haben, weil das Grosse allein mag nicht alles stemmen. Da haben wir noch ein bisschen Luft gegen oben. Hey, mega gut, mega gut. Wow. Jetzt können wir noch natürlich. Wir füllen jetzt noch schnell überall nach. He? Dann ist das auch noch schnell gemacht. Mit viel Gefühl. Sehr gut. Ja, hoi, gell? Ja, alles fit. Und du selber? Ja, alles gut, Slip. Ich kann mich nicht beklagen. Jetzt fülle ich da noch schnell ein bisschen Benzin auf und dann mache ich Feierabend. Und das Problem habe ich nachher nicht mehr, dass ich das die ganze Zeit machen muss. Ich freue mich so drauf. Ja, das heisst, wir machen nächstes Mal hier weiter. Ausser Chat, hey, fragen jetzt noch mal. Ab und zu frage ich mal. Vielleicht habt ihr ja noch irgendwie so einen Spielewunsch. Gibt es irgendetwas, was ihr da wollt sehen auf diesem Channel? Irgendein Game? Also Games, Hot Tub Streams mache ich nicht. Ja, gibt es nur auf meinem Channel. So, wenn ich das durch habe, bin ich wieder ein bisschen geldlos geworden, Spool. Dann habe ich nicht mehr 33 Millionen. Ja, der Benzin ist teuer. Der Benzin ist echt teuer. Oh, bin ich schon durch? Oh, da bin ich durch. 300, 300, 300. Jetzt kann ich ja schnell schauen. Ich habe nie einen Verbrauch. Ich habe nie einen Verbrauch. Das heisst, alles ist an dem Kraftwerk dran. Sehr geil. Sehr geil. Ist das der Strommastenbausimulator? Ja, wir haben schnell müssen Strommasten bauen, aber ich glaube, wir haben es durch. Wir haben es durch. Unser ganzer Park ist jetzt, oh, da müssen wir noch reparieren, ist mit Strom versorgt, wo nicht von Notfallgeneratoren kommt, die mit Benzin betrieben sind, sondern von umweltfreundlichen, ich weiß gar nicht, was es sind, Kohlekraftwerken. Sehr umweltfreundlich. So. Das machen wir jetzt noch schnell. Einfach, dann habe ich das gemacht. Alle Reparaturen schnell eine durchmachen. Da. Ranger Team 3. Wir machen alles voll. Habt ihr da noch ein bisschen Platz? 4 hat noch ein bisschen Platz. Let's go. Repariert schnell alles. Gut. Da reparieren einmal. Dann haben wir nächstes Mal. Was ist da? Dann haben wir nächstes Mal keinen Stress. Können wir chillig hier rein, alles läuft. So. Ich würde sagen, das war's. Wir schauen uns noch einmal schnell den Florian an. Der Florian Ast, wo bist du? Da. So, dann wir den Stream beenden mit dem T-Rex. Komm du noch einmal. Sag noch schnell etwas. Oh, let's go! Nice, Florian, merci für die Show. Perfekt. Und jetzt noch schnell einmal so einen Schrei. Do it. Do it. Und tu es. Tu es für mich. Tu es für Chat. Ja, du willst. Du willst. Mach. Kann ich ihn nicht provozieren? Das wär's gewesen, aber ich habe nichts gehört. Nein. Okay. Wir haben es uns aber können vorstellen, wie es tönt. Ich weiß nicht, wieso es so leise war. Das Game ist auf laut. So, speichern. Speichern. Brack.ch überschreiben. Let's go! Nice. So. Lieber Chat, war geil. Ist geil, wir haben einen neuen Dino. Wir haben ein funktionierendes Stromnetz. Yay, merci nochmal Arti übrigens für die wertvollen Tipps. Ich bin da halt der Obernoob, oder? Wenn ich halt Kampagne nie gespielt habe, weiss ich nicht, wie das Spiel funktioniert. Aber ich habe zum Glück Leute wie der Arti hier im Chat, die mir helfen. Und wir haben viele Namen dürfen vergeben. Machen wir nächstes Mal dann auch wieder. Und lieber Chat, danke vielmals für die Haufen Follows, die heute reingekommen sind. Mein Gott. Willkommen nochmal an alle, die da noch reingekommen sind. Ich hoffe, es hat euch gefallen da. Und der nächste Stream gibt es am Freitag. Freitag 13 Uhr. Mal ganz verrückt, mal anders. 13 Uhr gibt es mit der Steffi zusammen Gameplay. Ich weiß nicht, welches Spiel, aber es gibt auf jeden Fall Gameplay. Und nächste Woche geht es ganz normal weiter. Und ich gehe am Mittwoch wieder. Und wenn ihr mich natürlich vorher schon wieder sehen, lieber Chat, dann blende es nochmal schnell ein. Ihr findet mich jeden Samstag ab 19 Uhr auf meinem Channel twitch.tv/treuhammeren. Schaut doch auch dort mal vorbei, wenn euch gefallen hat, was ihr hier gesehen habt. Gibt es von dem mehr auf meinem Channel. Ich werde nächsten Samstag tatsächlich nochmal einen Horror-Stream machen. Mal schauen, was es genau gibt. Vielleicht machen wir dort noch ein bisschen weiter bei The Mortuary Assistant. Heftiges Game. Eventuell auch mal Gameplay, genau, das ist das Motto auf meinem Channel tatsächlich. Ich lese noch schnell Chat. Ja genau, Batschi. Der Blatsch macht halt aus allem ein True, Packy True. Mega leislich, ja voll. In dem Fall danke für den Stream, auch wenn ich nur kurz noch dabei sein. Und bis zum nächsten Mal. Tüdelüs, Bu, schön bist du dabei gewesen. Dave ebenfalls, genieß auch du den Abend. Cool, in dem Fall bis am Freitag und Samstag. Valak, merci nochmal für den Follow. Hey. Und ja, schön sind ihr da gewesen. Ich wünsche euch allen noch einen schönen Abend. Schaut doch am Freitag bei der Steffi vorbei am Eis. Und ich wünsche euch eine ganz schöne Restwoche und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen, bye.